Ich freue mich sehr, jetzt mit einem Menschen sprechen zu können, mit dem die meisten von uns vermutlich nie zu tun haben werden. Muho Nölke ist Abt eines japanischen Klosters und das bedeutet, dass seine Erfahrung der Erleuchtung oder des Erwachens von einem Meister, seinem Vorgänger, bestätigt worden ist. Die Frage ist jedoch, was das eigentlich meint, Erleuchtung oder Erwachen. Bezeichnet dieser Zustand ein sagenhaftes Drüben, etwas, das im Grunde, wie Friedrich Nietzsche sagen würde, daraus resultiert, dass die Dichter zu viel lügen? Oder geht es vielmehr um eine Erfahrung nicht nur im Hier und Jetzt, im Alltag, sondern um eine Erfahrung dieser Gegenwart selbst? Doch was für eine besondere Erfahrung soll das sein, wo wir doch alle diese Gegenwart jetzt erfahren? Sie vor dem Fernseher und ich mit meinem Gast hier, den ich herzlich begrüße. Hallo Muho Nölke. Hallo, freut mich. Wie lange sind Sie jetzt in Japan? 18 Jahre zusammen. Und hatten Sie vor, als Sie das erste Mal da waren, da zu bleiben? War Ihre Karriere sozusagen geplant? Ich hatte von Anfang an den Wunsch, Zen-Mönch zu werden, ja. Wie tief geht das zurück? Das geht zurück auf eine Begegnung, die ich hatte, als ich 16 war. Und ich habe in einem Internat gelebt. Da gab es einen Zen-Kreis. Und ich war zu dem Zeitpunkt eigentlich nicht interessiert an Religion und auch nicht an Meditation. Aber der Leiter des Kreises hat gesagt, wenn du nicht einmal das probierst, dann kannst du auch eigentlich gar nicht sagen, ob dich das interessiert oder nicht. Ich habe mich also breitschlagen lassen, teilgenommen und wollte eigentlich nach diesem einen Mal aufhören. Bin dann aber am nächsten Tag wieder hingegangen und am folgenden. Und als das Resultat sitze ich heute hier. Also viele Jahre Meditation. Ja, ja. Okay, bevor wir gleich weitersprechen und ich unter anderem von Ihnen wissen möchte, was denn eigentlich mit der Erleuchtung, die ich eben erwähnt habe, oder dem Erwachen auf sich hat, würde ich vorschlagen, wir schauen uns erst einmal an, wie Muho Nölke lebt. Das Kloster Antaiji liegt nordwestlich von Kyoto, nördlich von Kobe, auf einem vor allem im Winter nur schwer oder gar nicht zugänglichen Hochplateau, weshalb Antaiji sich im Sommer wie im Winter autark versorgen muss. Letztlich muss man da schon bereit sein, durch die Hölle zu gehen. Oder um es ganz extrem auszudrücken, man muss bereit sein zu sterben auf dem Kissen. Wenn man da wirklich durch will und das richtig machen möchte, man kann sich natürlich immer irgendwie herumdrücken. Aber wenn man wirklich durch will, dann muss man sagen, okay, dann ich bleibe hier sitzen auf dem Kissen, auch wenn es mich mein Leben kostet. Muho, ehemals Olaf Nölke, ist Zen-Meister. Bis zu 15 Stunden am Tag, 5 Tage die Woche, widmet er sich dem Zazen. Es ist die Bezeichnung für die Sitzmeditation im Zen-Buddhismus und der Weg zur Erleuchtung. Den Namen Muho, der so viel heißt wie offen für alle Richtungen sein, wählte Nölke, als er vor 15 Jahren als buddhistischer Mönch in Japan ordinierte. Ich hatte allerdings schon als Kind mich immer gefragt, warum lebt man überhaupt, ne? Was für einen Sinn hat das, ne? Wenn ich sowieso sterben muss, warum versuchen alle Leute möglichst lang zu leben und bis dahin möglichst viel Geld anzusammeln und einen guten Job zu bekommen? Fragen, die der frühe Tod seiner Mutter auslöst. Als Jugendlicher lernt er die Meditation kennen. Eine Erfahrung, die wegweisend für sein späteres Leben wird. Als ich diese Entdeckung gemacht habe, ne, zuerst die Entdeckung meines Körpers, da war mir schnell klar, dass das die eine Sache ist, die ich für mein ganzes Leben machen wollte. Und da Zen oder Zazen historisch über Japan in den Westen gekommen ist, war mein Auge dann auf Japan gerichtet. Ne. Mittlerweile ist Nölke der Abt des Klosters von Antaiji. Doch auch sein Mönchsleben folgt dem Motto: Ein Tag ohne Arbeit ist ein Tag ohne Essen. Für den Zen-Meister bedeutet das Pflügen, Mähen, Ernten, egal bei welchem Wetter. Er muss sich und seine Familie ernähren. Der Abt von Antaiji hat nämlich Frau und Kinder. Zen-Mönche unterliegen nicht dem Zölibat. Doch für das Familienleben bleibt kaum Zeit. Meditation geht vor. Denn der Abt Muho steht anderen Menschen bei der Suche nach Erleuchtung und Erkenntnis bei. Ich glaube, dass es andere Wege zur Erleuchtung
gibt als Zazen. Aber für mich ist Zazen die einfachste und reinste Art, diese Antwort zu geben. Deshalb bin ich selber nach Antaschi gekommen und deshalb biete ich jetzt als Abt anderen Leuten an, denselben Weg zu gehen. Aber ich behaupte nicht, dass das der einzige Weg ist. Und ich weiß noch nicht mal, ob es der einfachste Weg ist für jeden. Was gehört denn zu den Aufgaben eines Abtes? Ich bin sozusagen das Mädchen für alles im Kloster. Ich muss mich um alles kümmern. Natürlich kommen die Leute auch her, um von mir so eine Art spirituelle Führung zu bekommen. Aber das ist nicht meine einzige Aufgabe. Ich muss auch organisieren, ich muss in den Feldern arbeiten. Das haben Sie ja alles nicht ursprünglich gelernt, sondern das haben Sie sich ja im Laufe der Zeit drauf geschafft, oder? Ja, ich bin immer noch am Weiterlernen. Es gibt immer noch so viele Dinge, die ich nicht weiß und die ich mir irgendwie aus den Fingern saugen muss. Glauben Sie, dass so ein Lebensweg wie Ihrer, der ja nun nicht der normale Lebensweg in Deutschland zumindest ist, dass man sowas tatsächlich anfangs schon irgendwie klar hat oder dass man das ahnt oder dass man immer erst im Nachhinein eigentlich sagen kann, ja, so macht das irgendwie Sinn, so reiht sich das irgendwie so auf eine Schnur im Nachhinein? Im Voraus kann man es bestimmt nicht genau wissen. In meinem Fall war es der Wunsch immer gewesen, ein Zen-Mönch zu werden, und der hat sich realisiert, aber nicht oder auch nur zum Teil, weil ich das so wollte. Zum Teil, weil viele andere Umstände zusammengekommen sind. Man könnte natürlich auch fragen, im Nachhinein, was man da sieht, ist das nicht auch nur einfach ein Konstrukt, das ich mir jetzt mache? Und was da plötzlich scheint Sinn zu machen, vielleicht erfinde ich diesen Sinn auch nur erst im Nachhinein. Würde es einen Unterschied machen? Wahrscheinlich nicht. Was hat Sie damals so angezogen? Also ich erinnere mich, ich selber habe Bilder von meditierenden Mönchen gesehen und die strahlten einfach eine große Ruhe oder großen Frieden aus. Ich weiß nicht, wie das bei Ihnen war. Was ich da eben übersprungen habe, die ersten Erfahrungen mit Zazen und dass ich heute ein Zen-Mönch bin. Die erste Erfahrung, die mich dabei behalten hat oder die dazu geführt hat, dass ich das immer wieder machen wollte, war die Erfahrung, dass ich diesen Körper nicht nur habe, sondern dass ich dieser Körper bin. Und dass ich durch diesen Körper verbunden bin mit der Welt. Und dass es einen Unterschied macht, ob ich zum Beispiel so sitze oder ob ich so sitze. Nicht nur für die Körperhaltung und für mein Rückgrat, sondern auch für meine geistige Verfassung. Und dass die Welt anders aussieht, ob ich sie so betrachte oder ob ich sie so betrachte oder so betrachte. Und bis dahin, bis 16, saß ich eigentlich in der Schule immer nur so oder ich lag in meinem Zimmer auf meinem Bett und grübelte über den Sinn des Lebens nach. Und ich hatte mir nie Gedanken darüber gemacht, dass tatsächlich dieser Körper Teil von mir ist oder auch ein Teil der Antwort auf den Sinn des Lebens sein könnte. Ist das eine andere Form der Konzentration oder hat das schon damit zu tun, dass man irgendwie, also so ein Körper geht ja sozusagen weiter hier auf dem Sessel oder Genau. franzt sozusagen irgendwie aus in die Welt? Genau, es gibt eigentlich gar keine Grenze, wo man sagen könnte, hier höre ich auf. Wenn ich eine Vogelstimme höre, gibt es keine klare Grenze zwischen dem, der da hört, und dem Vogel auf der anderen Seite. Das ist nur das Hören der Vogelstimme und die ist genauso Teil von mir wie die Empfindung, die ich in meinen Händen habe oder einem Gedanken, der in meinem Bewusstsein auftaucht. Es gibt eigentlich keinen Grund dann zu sagen, der Gedanke, der gehört mir, der Vogel gehört nicht mir. Das ist alles Teil im Grunde der Realität, so wie ich sie jetzt empfinde. War das, würden Sie sagen, war das so eine Anfangs, so ein Erweckungserlebnis? Oder ist das was Sie sozusagen immer schon ganz natürlich als Gefühl mit sich rumgetragen haben? Nein, das spürte ich dann eben, als ich auf dem Kissen saß und spürte, da ist ein Atem, ich atme, da ist ein Herz, das schlägt. Und dann auch plötzlich offen wurde für andere Empfindungen, eben wie Vogelstimmen, für die ganze Bandbreite. Das ganze Spektrum meines Bewusstseins, das bis dahin sehr eng war, sich nur auf vereinzelte Gedanken beschränkt hatte. Das war ja noch nicht so üblich, dass jemand aus dem Westen in einem japanischen Kloster dann tatsächlich Zen lernt sozusagen. Heute sind Sie einer von ganz wenigen Zen-Meistern, der in Japan als Nicht-Japaner ein japanisches Kloster leitet. Wie sehen das denn die Japaner? Machen die da einen großen Unterschied oder sind sie wirklich Gaijin, also so ein Langnasenfremder?
Für manche Japaner schon, aber ich habe das Gefühl, dass es eher die Leute, die aus dem Ausland nach Japan kommen, in ein Kloster, um da zu studieren, überrascht und zum Teil enttäuscht, wenn sie den Abt sehen. Denn sie haben diese romantische Vorstellung von einem alten japanischen Mönch und dann finden sie mich. Das enttäuscht die Ausländer oft mehr als die Japaner. Das liegt an der romantischen Vorstellung, dass ein Abt irgendwie ja nicht nur alt, sondern was Besonderes sein sollte. Er muss anders aussehen, als wenn man ein Deutscher ist, eben ein Deutscher. Und wenn es ein Deutscher ist, dann ist das eben enttäuschend. Was für ein Tempel ist das eigentlich? Ist das so einer von den kleineren, größeren? Hat er eine besondere Tradition? Flächenmäßig ist es sogar einer der größten Tempel, die es in Japan gibt. Wir haben 50 Hektar Land. Die Gebäude selber sind nicht so groß. Zur Zeit haben wir auch nicht so viele Bewohner. Das schwankt. Viele Leute kommen nur für Wochen oder Monate. Manchmal sind wir bis zu 20, manchmal sind wir nur 4 oder 5. Der Tempel ist auch nicht sehr alt. Er wurde erst vor 90 Jahren gegründet in Kyoto und ist vor 30 Jahren umgezogen an den Platz, wo er heute ist. Das ist ein sehr entlegener Ort eigentlich. Ein sehr entlegener Ort. Der Grund für den Umzug war auch, dass es die Stadt dehnte sich aus. Es wurde zu laut um das Kloster herum. Und die Mönche zu der Zeit sagten sich, wir wollen in die Berge, wir wollen Selbstversorger sein. Und ja. Was machen Sie mit Ihren Kindern im Winter, wenn die in die Schule gehen sollen? Das ist eine Frage, über die meine Frau und ich uns zurzeit noch Gedanken machen. Ob sie dann nur den Winter über für 3 Monate ein Haus mieten unten in der Stadt, in der Nähe der Schule. Denn die Straße wird nicht vom Schnee geräumt. Es ist nicht möglich, die Straße für 3 Monate lang zu passieren. Ja. Sie waren ja, und das ist, glaube ich, doch ungewöhnlich, als Sie in Osaka gelebt haben, eine Zeit lang, zusammen mit Obdachlosen. Ja. Und diese Verbindung zwischen Zen und sozialem Engagement ist ja was im Westen relativ selten wahrgenommen wird eigentlich. Also Zen ist sowas Abgehobenes, da gehen die irgendwie in ein Kloster und meditieren und ziehen sich möglichst zurück, aber das hat mit sozialem Engagement nichts zu tun. Ja. Im Grunde ist auch das Klosterleben sozial engagiert. Insofern, als die Klostermauern es gibt da keine Mauern, so wie man das sich in Europa von einem Kloster vorstellt, sondern das Kloster ist offen. Und da ist ständig ein Fluss von Menschen durch das Kloster. Das heißt, dadurch, dass das Kloster da ist und die Tore offen hält, macht es nach meiner Meinung bereits einen sozialen Beitrag, einen Beitrag zur Gesellschaft. Und natürlich ist das etwas radikaler, wenn man sagt, wie ich es damals getan habe, ich ziehe jetzt in den Park und schlage ein Zelt auf im Park. Das darf man jetzt allerdings nicht so verstehen, wie es manchmal verstanden wird, dass ich versuche, dadurch, dass ich im Park bin, den Obdachlosen unter die Arme zu greifen, sondern mir ging es einfach darum, eher von den Obdachlosen zu lernen oder einfach mein Leben mit ihnen zu teilen, dieselbe Lebensweise zu führen. Also es war kein Engagement von oben nach unten, dass ich der Helfende bin und dort sind die, denen geholfen wird, sondern ich wollte einfach mein Leben teilen. Und das machen wir im Kloster aber genauso, ne? Bernard Glassman, also ein amerikanischer Zen-Meister, macht das ja auch sehr regelmäßig. Ja. Was ist das, was Sie von den Obdachlosen gelernt haben? Dass man kein Dach über dem Kopf braucht. Dass im Grunde die größte Freiheit man dann hat, wenn man am wenigsten hat, wenn man alles loslässt. Dass es eine sehr viel größere Freiheit bedeuten kann, keine Sicherheiten zu haben zum Beispiel. Nicht zu wissen, was der nächste Tag bringt, macht einen sehr viel offener für den gegenwärtigen Tag zum Beispiel. Aber es ist natürlich eine komplette Absage an das, was so unser Programm ist. Also, dass man möglichst eine gute Bildung hat, einen möglichst guten Job irgendwie kriegt, seine Familie großzieht und so weiter. Ganz anderes Programm. Natürlich, aber das Problem mit diesem Ansatz, ich brauche einen Job, damit ich später mal Geld verdiene und dann möchte ich Kinder, denen es dann besser gehen soll als ich. Das Problem ist, man verlagert sozusagen den Sinn dessen, was man tut, immer in die Zukunft. Man ist immer eine Woche, einen Monat, ein Jahr bereits voraus. Und ehe man sich's versieht, ist es dann plötzlich vorbei. Das heißt doch, dass wir im Grunde genommen immer Vorstellungen nachjagen, die wir selbst uns irgendwann mal überlegt haben oder die uns wiederum von unseren Eltern aufgezwungen, vermittelt, wie auch immer worden sind. Könnte man sagen, dass im Grunde genommen das, was Zen macht oder das, was Meditation ist, darin besteht, genau diese Vorstellungen fahren zu lassen?
Ja, loslassen, könnte man sagen. Oder ja, loslassen von all diesen Dingen, an denen man gewöhnlich hängt und einfach eins sein mit dem, was man tut in diesem Moment. Im Fall von Zazen, der Zen-Meditation, ist das einfach Sitzen. Aber es beschränkt sich nicht auf das Sitzen, sondern beim Essen einfach zu essen, eins sein mit dem Essen. Bei der Arbeit eins sein mit der Arbeit. Nicht arbeiten zu einem bestimmten Zweck, sondern aufgehen in der Arbeit. Das klingt ja zunächst mal völlig absurd, weil wenn man sich hinsetzt und auch nur versucht, sich auf seinen Atem zu konzentrieren, dann denkt man vielleicht dran, oh, ich muss mich jetzt auf dieses Gespräch vorbereiten. Dann komme ich darauf, okay, ich sollte eigentlich noch dieses Buch lesen. Dann fällt mir ein, Mensch, ich muss ja eigentlich zur Bank und noch Geld holen, um dieses Buch zu besorgen und so weiter. Also ein Gedanke triggert den nächsten. Entkommt man dem überhaupt? Nein, aber man kann die Gedanken loslassen. Also ich glaube nicht, dass es möglich ist oder überhaupt erstrebenswert ist, einen gedankenlosen Zustand zu produzieren. Ich glaube, es ist ganz natürlich, dass unser Gehirn, so wie andere Organe im Körper, ständig arbeiten, während der Meditation weiterarbeitet und als solches Gedanken produziert. Aber im Zen wird das oft mit dem Beispiel von den Wolken und dem Himmel erklärt. Der Himmel sollte sich von den Wolken nicht stören lassen. Es gibt manchmal Tage, wo der Himmel wolkenlos rein ist und es gibt Tage, wo er bewölkt ist. Manchmal haben wir ein Gewitter. Aber der Himmel selber als solcher ist immer stabil und im Gleichgewicht. Und das ist das Gleichgewicht, das wir versuchen in Zen zu finden. Es geht nicht darum, die Wolken zu eliminieren oder die Gedanken zu eliminieren, sondern sich von den Gedanken nicht verrückt werden zu lassen. Kein Sklave der Gedanken zu sein, sich von den Gedanken hin und her scheuchen zu lassen. Wir haben ja eben ganz am Anfang, oder ich habe es viel mehr gemacht, ich weiß nicht, ob Sie das so machen würden, von dem Begriff Erleuchtung oder auch Erwachen gesprochen. Das ist ja ein Riesenbegriff. Und die meisten Menschen stellen sich wahrscheinlich darunter vor, okay, wenn ich jetzt erleuchtet bin, dann trifft mich irgendwie der göttliche Schlag oder was auch immer. Ja. Und ich bin von einem Moment auf den anderen ein anderer Mensch. Ja. Das ist nicht so. Oder ist es doch so? Nein, zumindest habe ich keine solche Erfahrung gemacht. Es gibt in Japan ein Haiku, ein kurzes Gedicht, das sagt, je klarer der Mond ist, je klarer der Mond scheint, desto klarer, desto dunkler ist der Schatten der Kiefer. Und der klare Mond steht da für die Erleuchtung. Und der Punkt ist, der Mond bespiegelt sich nicht selber, sondern der Mond scheint auf die Kiefer, das bin ich. Und was erscheint, ist der schwarze Schatten. Das heißt, der Inhalt der Erleuchtung oder des Erwachens ist die eigene Illusion. Man versteht, wie tief man eigentlich in der Illusion steckt. Und je klarer der Mond scheint, desto tiefer oder desto klarer wird das Verständnis der Illusion. Das heißt, wenn Sie einen Erleuchteten finden und fragen ihn, bist du denn erleuchtet, wird er Ihnen eher sagen, nein, ich verstehe von Tag zu Tag mehr, wie wenig ich eigentlich verstehe, wie tief ich eigentlich in der Illusion stecke. Also kann man erstmal festhalten, Erleuchtung ist nicht was sozusagen zusätzlich zu meiner alltäglichen Erfahrung kommt, sondern im Gegenteil. Es ist eigentlich die Erkenntnis der Illusion, in der ich jetzt im Moment drin stecke. Genau. Und es wäre eine Extra-Illusion, wenn ich glaube, ich bin erleuchtet. Manchmal findet man solche Leute, die glauben, sie hätten etwas erreicht, aber damit häufen sie noch eine Illusion mehr auf die Illusion, die sie ohnehin mit sich herumtragen. Dann ist aber doch Erleuchtung eigentlich was ich quasi immer mit mir trage. Also was immer schon da ist, oder? Immer schon da ist. Zumindest die Möglichkeit. Die Erleuchtung oder die Illusion ist ja immer da. Eben. Und die Möglichkeit, die Illusion zu erkennen, ist auch immer da. Und, die Frage ist bloß, erkennen wir die Illusion tatsächlich als Illusion? Oder lassen wir uns von der Illusion Glauben machen, dass sie in Wirklichkeit die Realität sei. Können Sie das beschreiben, was das für eine Form von Illusion ist, worin die eigentlich besteht? Die Wurzel oder die wichtigste Illusion ist die Illusion, dass ich Substanz habe. Dass es ein Ich gibt irgendwo in diesem Körper, das eine Substanz hat und das wichtiger ist als andere Teile des Universums, als andere Subjekte zum Beispiel. Und der Buddhismus lehrt, dass das eine Illusion ist, da dieses Ich zwar existiert, aber aus vielen Faktoren zusammengesetzt sind, die sich meiner Kontrolle entziehen. Und diese Faktoren wiederum durch das Zusammenwirken vieler anderer Faktoren erst entstehen. Das heißt, es gibt da nichts, was man als den Kern des Ichs greifen könnte. Das Ich ist auch nicht unveränderbar, sondern es ändert sich in jedem Moment. Der Buddhismus sagt, dass in dem Zeitraum, der während des Schnipsens
der Finger vergeht, 65 Mal das Ich stirbt und neu entsteht und überhaupt die ganze Realität. So ähnlich wie ein Film im Kino, wo man 24 Mal in der Sekunde ein neues Bild sieht. Und obwohl wir uns dessen nicht bewusst sind, und das ist eben die Illusion, dass wir uns ständig ändern wir uns doch ständig. Wir leben in einer unbeständigen Welt und wir leben nur in Wechselbeziehungen. Wir sind uns dieser Wechselbeziehungen nicht bewusst und wir sind uns der Unbeständigkeit nicht bewusst und dadurch entsteht Illusion. Da würden die Hirnforscher Ihnen, glaube ich, sehr recht geben, weil sich sozusagen das Bild, das das Gehirn produziert, ständig neu aufbaut. Ja. Aber wenn Sie sagen, Mist, ich habe jetzt Hunger, dann wissen Sie doch, was mit diesem Ich gemeint ist. Und im Alltag laufen wir doch weiterhin mit dieser Vorstellung von, ich habe Hunger, ich möchte jetzt, ich weiß nicht, Fernsehen gucken oder was auch immer rum. Das mit dem Hunger ist jetzt ein interessantes Beispiel. Wenn ich sage, ich habe Hunger, was ich spüre, ist der Hunger. Ich spüre kein Ich da. Ich sage einfach nur, ich habe Hunger, um meinen Hunger von Ihrem Hunger zu unterscheiden. Aber zum Beispiel, ich rieche dann eine Bratwurst. Und ich sage, ich rieche eine Bratwurst. Aber die Erfahrung, die ich in dem Moment mache, wenn ich Hunger habe, wird eine andere sein, als wenn ich ein großes Stück Schwarzwälder Kirschtorsch mit viel Sahne gegessen habe und dann rieche ich die Bratwurst. Das ist eine andere Erfahrung, obwohl es dieselbe Bratwurst ist. Was hat sich geändert? Die Faktoren, die das Ich bestimmen, haben sich geändert. Das heißt, auch wenn ich sage, ich habe Hunger, das Ich bezeichnet da überhaupt keinen klaren Bezugspunkt. Das ist nicht so wie die Null in einem Koordinatensystem, auf die ich mich da beziehen würde, sondern ich sage es einfach nur, da ich kein anderes Wort habe in dem Moment, um meinen Hunger zum Beispiel von Ihrem zu unterscheiden. Obwohl es in anderen Sprachen wie dem Japanischen gar nicht nötig ist, zu dem Zeitpunkt ich habe Hunger zu sagen. Im Japanischen sagt man einfach Hunger oder der Magen ist leer. Das wäre das japanische Äquivalent. Diese Selbstlosigkeit ist also gar kein moralischer Begriff im Sinne von, ich muss jetzt so handeln, dass ich meine eigenen Bedürfnisse zurückstelle und das tue, was dem anderen dient, sondern Selbstlosigkeit meint eigentlich einen ganz realen Zustand der Erkenntnis. Ja, die Selbstlosigkeit entsteht natürlich, wenn man erkennt, dass man in einer Wechselbeziehung besteht oder nur aus einer Wechselbeziehung besteht und aus nichts anderem. Und dadurch in der Lage ist, von sich selbst als dem angeblichen Zentrum der Welt abzusehen, sich zum Beispiel auch auf den Standpunkt eines anderen zu stellen. Ein einfaches Beispiel ist, wenn man Kinder hat man oft überhaupt keine Schwierigkeiten, sich zu identifizieren mit diesem Kind. Es funktioniert nicht immer so, wie man das gerne hätte, aber manchmal funktioniert es. Oder wenn man frisch verliebt ist, gar nicht schwierig, sich auf den Standpunkt des anderen oder der anderen zu stellen und vielleicht dann sogar in dem Moment bereit zu sein, sein eigenes Leben zu geben. Schwieriger wird es dann, je ferner der andere zu sein scheint. Obwohl natürlich vom buddhistischen Standpunkt aus in der Theorie es da kein Nah und kein Fern gibt. Selbst mit dem Andromeda-Nebel stehe ich ständig in Wechselbeziehung. Aber man spürt das halt nicht so sehr wie als mit dem frisch geborenen eigenen Kind. Wir haben ja eben davon gesprochen, dass die Erfahrung der Erleuchtung damit verbunden ist, sozusagen die Tiefe der Illusion zu erkennen. Ja. Hat das Ihr Leben im Verhältnis zu anderen Menschen verändert oder überhaupt zu Ihrer Einstellung zum Beispiel dem Tod gegenüber? Das sind jetzt zwei ganz getrennte Fragen, glaube ich. Ja, stimmt. Fangen wir mit der einen an. Ihr Verhältnis zu anderen Menschen, hat sich dadurch verändert? Ich glaube schon, dass es mir jetzt leichter fällt, mich auf den Standpunkt eines anderen zu stellen oder zu verstehen, was denkt jetzt ein anderer, was fühlt ein anderer. Als Kind hatte ich diesen philosophischen Zweifel, gibt es die anderen überhaupt wirklich? Bin ich nicht eigentlich in Wirklichkeit das einzige fühlende Wesen? Verglichen damit fällt es mir jetzt leichter, nicht nur zu glauben, das andere tatsächlich zu fühlen, sondern tatsächlich das zu verstehen, was andere zu fühlen. Und auch zu verstehen, wie mich andere sehen zum Beispiel, nicht nur, wie ich mich selbst sehe. Und wie ist das mit der Erfahrung der Vergänglichkeit? Ich meine, das ist ja mit das, was uns am meisten zu schaffen macht. Das ist ja auch eine der Grundeinsichten des Buddhismus. Alles Leben ist Leiden. Warum? Hängt mit unserer Begierde zusammen, aber eben auch damit, dass wir an Dingen festhalten wollen und sich alles permanent und ständig und unwiderruflich ändert. Fällt Ihnen das leichter, das jetzt zu akzeptieren? Ja, das würde ich sagen. Am Anfang des Weges versucht, glaube ich, jeder das Leiden zu überwinden, zu eliminieren. Und
Die Lösung vom Leiden, meiner Erfahrung nach, besteht dagegen in der Akzeptanz des Leidens, das Leiden sozusagen zu umarmen. Oder wenn man versteht, dass das Leiden letztlich seine Ursache darin hat, dass man die Vergänglichkeit und die Wechselwirkung zwischen allen Dingen nicht versteht, dann ist genau dieser Punkt, kann auch zur Befreiung führen, wenn ich verstehe, ich bin gar nicht vergänglich, aber ich muss nicht vergänglich sein. Ich habe zwar keine Substanz, aber ich muss das auch nicht sein. So wie mit dem berühmten Bild von dem Tropfen, der sich im Ozean auflöst. Nur wenn der Tropfen als Tropfenbestand haben will, ist es ein Problem für ihn, sich im Ozean aufzulösen. Wenn der Tropfen aber nicht daran hängt, ein Tropfen als Tropfenbestand haben zu sein, dann ist es eine große Befreiung. Plötzlich zu verstehen, ich bin Teil eines größeren Ozeans. Und da ist zwar der Tod und ich als Individuum löse mich auf, aber das ist ein Problem, das nur dieses Individuum Mucho Nölke jetzt betrifft. Das ist vom Standpunkt, einem größeren Standpunkt aus betrachtet, kein großes Problem. Das heißt, da kommen wir wieder letztlich auf die Idee des Ichs zurück. Und je mehr ich an diesem Ich hänge und glaube, dass es eine Substanz hat, umso schlimmer wird es mit dem Leiden und so schlimmer wird es sich mit dem Tod auseinanderzusetzen. Genau. Kann man jemandem klar machen, dass das Ich tatsächlich keine Substanz ist? Ich meine, wir haben das eben schon mal gestreift, aber das ist ja ein Gedanke. Gut, ich habe eben gesagt, die Hirnforschung sagt uns das ja auch. Trotzdem ist das ja ein Gedanke, der zunächst mal unserer Alltagswirklichkeit ganz radikal zu widersprechen scheint. Was ich nicht glaube, wenn man wirklich genau aufpasst, was passiert, zum Beispiel Bratwurst. Wenn ich eine Bratwurst rieche, was genau rieche ich da? Ich rieche nicht mich selbst. Ich kann auch den, der da riecht, nicht feststellen. Ich rieche nur eine Bratwurst. Und der Geruch der Bratwurst, wie gesagt, ist ein anderer, ob ich jetzt Hunger habe oder ob ich schon voll bin, was in mir großen Hunger erzeugen kann in einem Moment, kann in einem anderen Moment Ekel erregen. Der Grund dafür kann nur der sein, dass es dieses feste Ich nicht gibt. Oder ich höre eine Stimme. Höre ich da den Hörer? Da ist eigentlich kein Hörer, da ist nur die Stimme in dem Moment. Ich habe die Hand hier auf meinem Knie, aber da ist kein Ich, das das Knie fühlt, sondern es ist einfach nur diese Begegnung der Hand mit dem Knie. Das heißt, wir glauben zwar, dass wir täglich ein Ich erfahren, aber wir erfahren alles außer einem Ich. Das Ich ist nie Teil der Erfahrung. Steht außerhalb. Wenn Dogen Zenji, über den könnten wir lange reden, also ein japanischer Zen-Meister, 1200 bis 1253 gelebt, wenn der sagt, sich selbst ergründen, also auch erwachen, heißt sich selbst vergessen. Ist das dann diese Erfahrung, dass das Ich keine Substanz hat? Es bedeutet zunächst mal, den Fokus zu verschieben, der zumindest auch in meinem Fall am Anfang nach innen gerichtet war. Ich dachte, ich müsste mein Ich irgendwo in mir finden oder ich müsste einen Sinn des Lebens irgendwo innen finden. Den nach außen zu richten, um eins zu werden mit dem, was man tut, um eins zu werden mit der Erfahrung, die man macht im täglichen Leben. Und Dogen fährt dann fort. Er sagt, sich selbst ergründen bedeutet sich selbst vergessen. Sich selbst vergessen bedeutet sich in den 10.000 Dingen begegnen. Dort, wo man glaubte, am wenigsten mit sich selbst zu tun hat, begegnet man sich selbst. Plötzlich in der Begegnung. Ich tue die Hand auf dem Knie und es ist nicht das Ich, das jetzt etwas spürt, sondern diese Begegnung, diese Erfahrung selber. Das bin ich, der Geruch der Bratwurst selber, da entdecke ich mich. Es ist nicht der irgendwo hier innen die Bratwurst riecht. Das fest steht und dann hier die sondern der Geruch der Bratwurst, das bin ich. Aber kein festes Ich, sondern am nächsten Tag ist der Geruch der Bratwurst ein ganz anderer. Oder ich rieche überhaupt keine Bratwurst, ich rieche etwas anderes an dem nächsten Tag. Dann ist es plötzlich eine Orange, in der ich mich begegne. Ein Großteil von unserem Streben besteht ja darin, da könnte man jetzt auch stundenlang drüber reden, nach Glück zu suchen. Nur ist Glück eine Chiffre für ganz viele verschiedene Sachen. Inwiefern glauben Sie, hat Meditation tatsächlich was mit Glück oder der Fähigkeit, vielleicht auch Glück im Alltag zu finden, mehr und mehr zu tun? Es hat eine ganze Menge damit zu tun, wenn man versteht, dass Glück nichts ist, das man durch eine verzweifelte Suche oder am Ende einer verzweifelten Suche endlich in den Griff bekommt, sondern dass man glücklich ist in dem Moment, in dem man loslässt von diesem verzweifelten Versuch. Das ist das Paradoxe.
Und Meditation ist eigentlich das Loslassen, nicht nur von der Suche nach Glück, aber von allem und sich einfach mal einzulassen in diesem Moment, auf diesen Moment. Eins zu sein mit dem, was man in dem Moment tut, sitzen zum Beispiel in der Meditation. Und dann wird man feststellen, dass all das, was man glaubt erreichen zu müssen, dass es schon da ist, dass eigentlich nichts fehlt. Oder dass das, was vielleicht fehlen könnte, nicht das ist, was man glaubte, das fehlt. Stimmt das in dem Sinn, dieser Satz von Wittgenstein, dass man die Lösung des Problems des Lebens darin findet, dass genau dieses Problem verschwindet? Ja, das Problem verschwindet, wenn man versteht, dass zum Beispiel das Problem des Lebens nicht getrennt ist vom Leben, sondern dass das Leben selber die Lösung ist. Dogen, der Zen-Meister, drückt das aus mit der Metapher von Vögeln, die im Himmel fliegen oder Fischen, die im Wasser schwimmen. Er sagt, wenn der Vogel ganz eins ist mit der Aktivität des Fliegens, dann wird er immer in seinem Element sein. Er stößt an keine Grenze des Himmels. Das Gleiche für den Fisch. Der Fisch, wenn er einfach schwimmt, ist eins mit dem Wasser. Unser Problem entsteht erst, wenn wir, so wie ein Vogel, der sagt, ich will jetzt nicht losfliegen, bevor ich weiß, bis wohin der Himmel geht und ob das wirklich mal ein richtiges Element ist, oder will ich nicht lieber ein Fisch sein? Und das Gleiche für den Fisch. Dann wird der Fisch oder Vogel nie einen Weg finden am Himmel oder im Wasser. Das heißt, die Lösung des Problems des Lebens, die man am Verschwinden des Problems des Lebens spürt, das ist einfach sich einlassen auf das Leben, eins werden mit dem Leben. Ganz herzlichen Dank für das Gespräch. Ich bedanke mich. Und Sie finden, meine Damen und Herren, wenn Sie wollen, nähere Informationen unter www.dreisat.de/Skobel. Vielen Dank nochmal. Ich bedanke mich.